Pass auf, wir investieren wieder mal in Ausdauer. Und en Schlösser knacken. Dann tun mer uns e bissel leichter. Seht das? Das geht dann einfach bis zum Meister. Oh Gott. Diese ganze Drachenblutgeschichte? Einige von euch sollten lieber schweigen, statt über Aber was gibt's da hinten? von denen sie keine Ahnung Gibt irgendwas zum Entdecken, oder? Mann, ich schau mich noch. Kostet ja nix. So, da haben se grad noch e Bett übrig gelassen und e Kiste schön. Fünf Münzen, ja gut. Fünf Münzen sind fünf Münzen. Oh. Da stehen die Herrschaften. Sind das Banditen? Da drum hängt einer. Ja, wart einmal. Geh jetzt mal zurück, geh zum Jarl. Und da kann ich fliegen. Nicht gehen. Grad da hin. Bumm, bin zurück. Ab sofort bin ich Drachenblut. Ganz zufällig. Oh. Habt ihr euch schon als Söldner versucht? Wäre vielleicht genau das Richtige für euch. Söldner bin ich durch und durch. Ich helfe meiner Mutter dabei, Obst und Gemüse zu verkaufen. Schätzchen, meistens macht es Spaß. Auf Eolons Handwerkskunst angewiesen. Wir hatten bisher Bei Izmir, ihr habt es geschafft. Ihr habt einen Drachen getötet. Einen Drachen getötet. Der ist mir freiwillig ins Messer gesprungen. Gesprochen und behauptet, dass ihr ein Drachenblut seid. Du, wart einmal. Ich hab doch eine andere Rüstung. Vielleicht nehm ich die da. Dann fall ich nimmer so auf. Jetzt bin ich genauso schick gekleidet wie die Wachen von Weißlauf. Du Karl, ich mein Jarl, da bin ich wieder. Gut. Ihr seid endlich hier. Der Jarl erwartet euch schon. Ihr habt den Ruf gehört. Was sollte es sonst sein? Der Hrongar. Graubärte. Jarl, wo steht noch? Gerade über euch gesprochen. Mein Bruder möchte mit euch reden. Also, was ist beim Wachturm passiert? War der Drache dort? Ich wusste, dass ich mich auf Irileth verlassen kann. Aber es muss mehr dahinter stecken. Drachenblut? Was wisst ihr schon von den Drachenblut-Helden? Also ist es wahr. Die Graubärte haben euch tatsächlich herbeigerufen. Der Weg der Stimme. Meister des Weges der Stimme. Sie leben zurückgezogen hoch oben auf den Hängen des Halses der Welt. Es heißt, das Drachenblut verfüge über eine einzigartige Begabung im Umgang mit der Stimme. Der Fähigkeit, eure Lebensessenz in einem Tuum oder Schrei zu konzentrieren. Wenn ihr wirklich ein Drachenblut seid, können sie euch beibringen, eure Gabe richtig einzusetzen. Habt ihr denn nicht dieses donnernde Geräusch gehört, als ihr nach Weißlauf zurückgekommen seid? Das war die Stimme der Graubärte, die euch nach Hochrodgar gerufen hat. Das ist das erste Mal seit Jahrhunderten mindestens. Es ist nicht mehr passiert, seit Tiber Septim höchstselbst gerufen wurde, als er noch Talos von Atmora war. Hrongar, beruhigt euch. Was hat dieser Nord-Unsinn mit uns zu tun? So fähig er auch sein mag, ich sehe keinerlei Anzeichen dafür, dass er dieses Drachenblut ist. Nord-Nonsens, ihr eingebildeter Unwissender! Das sind unsere heiligen Traditionen, die bis in die Zeit der Gründung des ersten Kaiserreichs zurückgehen. Hrongar, geht nicht zu hart mit Aveniki ins Gericht. Das ist natürlich nicht persönlich gemeint. Der Dorftrottel persönlich. Was wollen diese Graubärte nur mit ihm? Das geht nur die Graubärte etwas an. Was auch immer passiert ist, als ihr diesen Drachen getötet habt, es hat etwas in euch aufgeweckt. Und die Graubärte haben es gehört. Wenn sie denken, dass ihr ein Drachenblut seid, wer sind wir, dass wir dem widersprechen würden? Ihr solltet euch unverzüglich nach Hoch-Hrothgar aufmachen. Dem Ruf der Graubärte darf man sich nicht verweigern. Das ist eine ungeheure Ehre. Ich beneide euch, wisst ihr, die 7000 Stufen noch einmal zu erklimmen. Ich habe diese Pilgerreise auch einmal unternommen. Wusstet ihr das? Hoch-Hrothgar ist ein äußerst friedlicher Ort, weit weg von den Sorgen dieser Welt. Ich frage mich, ob die Graubärte überhaupt mitbekommen, was hier unten vor sich geht. Bislang scheint es sie nicht interessiert zu haben. Egal. Begebt euch nach Hoch-Hrothgar. Lernt von den Graubärten so viel ihr könnt. Ihr habt mir und meiner Stadt einen großen Dienst erwiesen, Drachenblut. Kraft meines Amtes als Jarl ernenne ich euch hiermit zum Thane von Weißlauf. Dies ist die größte Ehre, die ich zu gewähren imstande bin. Ich teile euch Lydia als persönlichen Huskarl zu und überlasse euch diese Waffe aus meiner Waffenkammer, die euch als Amtszeichen dienen soll. Ich werde auch meine Wachen von eurem neuen Titel in Kenntnis setzen. Sie sollen nicht denken, dass ihr zum gemeinen Pöbel gehört. Es ist uns eine Ehre, euch als Thane unserer Stadt zu haben, Drachenblut. Also dann. Zurück zur Tagesordnung. So, jetzt bin ich der Thane von Weißlauf. Geil. Wir haben immer noch eine Stadt zu verteidigen. Ja, mein Herr. Zu schneidern, Dudley. Du musst geduldig sein. Aber ich will nicht geduldig sein. Was sagt er? Wer jammert da? Sieh da drum. Vater hat es mir versprochen. Du, warte mal. Den ganzen Tag nörgelt ihr wegen Sachen herum, die ihr gerne haben würdet. Hey, geh doch ab. Ihr seid ein verwöhntes Balg. Dagny. Ich werde Vater sagen, dass ihr das gesagt habt. Der zieht euch das Fell über die Ohren. Diese ganze Herumsteherei ist doch Mist. Wie schön stört das? Niki. Wir sollten den Kampf zu den Sturmmänteln tragen. Vater sagt, dass ich zu jung bin, um mit einem Schwert zu trainieren. Also übe ich mit meinen Fäusten. Die Vitrine. Gut, die Frage, lohnt sich das? Die Großstufe. Gehn durch. Die Jarlgemächer. Aha. Da sollte mer nochschauen. Die Gemächer des Jarls. Wo, da drüben oder wie? Das is en Jarl sei Bett, nik, oder? Ich glaab, so billig haust du nik. Vitrine Meister, oh Gott, die krieg ich nik auf. Da is ein Silbergeschirr drin. Scheiße. Ja, das geht schon. Stahldolch. Eisenschild. Brauch ich gar nicht. Na gut, nimm mit. Mann, den Dolch kann ich verschieben. Aha. Ich würd mal sagen, das sind die Jarlgemächer. So, da haben wir die Illusion verbessert. Silberbahn. Schau ma des an. Der wird narrisch. Nimm mit. Da dann den Helm. Kohle brauch ich. Ärger oder so? Ärger? Noch nix. Scheiße, bin ich rausgegangen. Ja, bin ich, oh, wo bin ich jetzt? Balkon herum. Aber ich wollt noch plündern. Ungewöhnlicher Stein, her damit. So, da war. En Karamellgurtel, mag ich net. Bobbt er so. Jetzt hab ich 908 Gold. Wird schon. Ihr seht aber wirklich müde aus. In der beflaggten Mähre sollen noch Betten frei sein. Müde? Bin unterbezahlt. Deswegen muss ich ein bissel nachhelfen. Okay, Mona. Der Weg der Stimme. Jetzt muss ich zu den Graubärten. 7000 Stufen, hab ich doch gesagt. Bringe den ungewöhnlichen Edelstein zu einem Schätzer. Die Frage is grad, wo is ein Schätzer? Benötigt ihr Vorräte? Nein. Hinausgang. Was gibt's denn? Ja, schau des an. Den besten Überblick über Weißlauf. Ein bissel jetzt Pause mal. Da hinten war der Varkas. Wo waren die Graubärte? Weiß keine Sau, gell? Da hinten. Oh Gott. Wobei, so weit war das gar nicht. Aber wir müssen da umlaufen. Hochrodgar. Das war da oben schon. Rifton. Is aus mit Omi. In die Schmiede. So, da haben wir schon wieder späte Stunde, gell? Der Alvor. Der geht heim, das trifft sich gut. Stahlbahn. Das möcht ein bissel schmieden. Das kaiserliche Schwert. Dann wird's fein. Aha. Das is grad die Frage, hat das was gebracht? Außer dass es fein is. Schaden 12. Der Jagdbogen. Achso, den kann ich verkaufen, gell, weil er gestohlen is. Weg damit. Bei der Schmieden kann ich nix, gell? Na gut, geht nix. Mein Eisenschild. Hat dann 32, aha. Wird doch besser. Das sollt ma am besten wieder umkleiden. Die Graubärte haben das Drachenblut nach Horodka gerufen. So etwas ist schon seit einigen Jahrhunderten nicht. Der schlafende Riese. Ich schau mich noch. Der schlafende Riese is so deppt. Was gafft Der Sven. Der Ambry. Oh Gott, und der Dudler. Achso, der Sven is der Dudler. Wir haben Zimmer und Essen. Braucht ihr ein Zimmer? Sprecht mit Delphine. Man flüstert sich einiges zu. Aventus Aretino, ein Junge aus Windhelm. Er will die Dunkle Bruderschaft kontaktieren. Der Aventus. Also gut. Hey Baby, schau da mit uns zu. Ihr seid dieser Gast und habt hier herumgeschnüffelt. Ich betreibe die Taverne. Es ist meine Aufgabe, Fremde im Blick zu behalten. Kein Interesse mehr. So, da kann ich brauen. Hab ich was zum Brauen? Nee, oder? Wie schaut's aus, geht da was? Ein Gift erschaffen, jawohl. Immerhin. Ja gut, der größte Alchemist bin ich nicht. Bin ja ein Schleicher. Ja? Habt ihr Bier oder Met? Also gut. Ja, Mann, sauf, bin fort.